Wenn ihr wie hier irgendwo in einen Fahrstreifen reinfahren müsst, gibt es einige simple, aber dennoch mega wichtige Sachen, worauf ihr achten solltet. Hierbei spielt es keine Rolle, ob ich nach links oder nach rechts in den Fahrstreifen rein muss. In unserem Fall müssen wir hier aber nach rechts abbiegen und hier habt ihr euren Fahrstreifen, wo ihr theoretisch relativ viel Zeit für den Spurwechsel habt. Hauptsache, ihr überfahrt dabei keine durchgezogene Linie. So, hier geht's rechts in den Fahrstreifen. Und ihr seht, hier hinten befindet sich die durchgezogene Linie. So, aber achtet hier jetzt unbedingt darauf, dass wenn ihr in den Fahrstreifen rein wollt, fahrt ihr, wenn möglich, immer ganz vorne in den Fahrstreifen dort, wo er beginnt. Versucht hier auch darauf zu achten, so in den Fahrstreifen reinzulenken, dass ihr da möglichst flott reinkommt. Solltet ihr euch das Leben schwer machen und erst weiter hinten in den Fahrstreifen reinfahren, kann es natürlich immer dazu kommen, dass hinter euch schon jemand in den Streifen reinfährt. Und dann habt ihr den Salat. War ganz wichtig, ihr dürft hier nicht einfach rüberziehen, ohne zu beobachten. Derjenige, der sich zuerst in dem Fahrstreifen befindet, hat theoretisch Vorrang. Also müsst ihr euch reinlassen oder ihr müsstet euch dahinter einfädeln oder Umweg in Kauf nehmen. Aus diesem Grund fahre ich, wenn es möglich ist, immer ganz vorne rein. Achtet außerdem noch darauf, gerade wenn ihr außerorts fahrt, so wie hier. In unserem Beispiel haben wir hier einen Ausfädelungsstreifen, wo ich dann erst direkt ganz vorne in den Fahrstreifen reinfahre und erst anfange zu bremsen, wenn ich mich komplett in dem Streifen befinde. So behindert ihr den hinteren Verkehr nicht und ihr habt genug Zeit, um abzubremsen. Dies könnt ihr in den meisten Fällen sogar innerorts anwenden. Wobei man hier sagen muss, vom Gas gehen könnt ihr ruhig vorher schon. Nur fangt dann erst wesentlich an zu bremsen, wenn ihr in dem Fahrstreifen seid. Ist dann auch wieder angenehmer für den nachfolgenden Verkehr. Man macht das aber sehr häufig abhängig von dem jeweiligen Fahrstreifen. Hier sieht man, der Fahrstreifen ist tatsächlich nur wenige Meter lang. Also müsste ich in diesem Fall schon vorher anfangen zu bremsen, bevor ich in den Fahrstreifen reinziehe. Achtet hier aber extrem darauf, direkt vorne reinzufahren, weil sonst riskiert ihr ganz schnell über die durchgezogene Linie zu fahren. Achtet hier bei diesem Szenario auch wieder darauf, wenn man in den linken Fahrstreifen muss, dass ihr euch nicht zu weit hinten einordnet, sondern haltet euch am besten von Anfang an direkt an dieser Linie hier, weil wenn ihr euch dann links haltet, endet ihr quasi automatisch in dem Fahrstreifen. Und ihr müsst euch keine Sorgen machen, dass sich links jemand im toten Winkel befinden kann. Hier in diesem Beispiel genau dasselbe. Ich möchte hier gleich im linken Fahrstreifen weiterfahren und halte mich dann einfach hier links an der Mittellinie. Und schon bin ich automatisch im linken Fahrstreifen. Streng genommen wäre das noch nicht mal ein richtiger Spurwechsel, weil ich ja von Anfang an in die Spur fahre. Trotz alledem solltet ihr hier die Beobachtung und einen Blinker dennoch mitmachen. So Leute, zum Schluss des Videos habe ich noch eine Kleinigkeit für euch, die mega wichtig ist und die euch extrem helfen kann. Wenn ihr irgendwo aus einer Straße nach rechts rausfahren müsst, dann achtet darauf, dass ihr euch nicht gerade nach vorne tastet, so dass ihr beim Rausfahren quasi so einen mega Bogen fahren müsstet. Haltet euch also beim nach vorne tasten möglichst weit rechts, so dass ihr beim Rausfahren einen wesentlich gechillteren Bogen fahren könnt. Aber man kann hier sehr schön erkennen, das rechte Auto steht in einem ganz anderen Winkel da, als wenn ihr gerade stehen würdet. Also macht euch das Leben leicht, lenkt schön weit nach rechts beim nach vorne fahren und fahrt anschließend in einem engen Bogen raus, damit ihr nicht in den Gegenverkehr fahrt. Ihr müsst hier versuchen, euch gedanklich die Straße aufzuteilen, weil ihr könnt nie wissen, ob jemand von vorne kommt. Und vor allem ist das auch schon ein Fehler, wenn ihr nur den Gegenverkehr fahrt, ohne dass ein Auto kommt. Also passt da extrem auf und seid vorsichtig. So, dann haben wir dasselbe Thema nochmal beim Linksabbiegen, wobei es beim Linksabbiegen nicht allzu ein großes Problem ist, weil ihr ja in einem großen Bogen abbiegen könnt. Hier müsstet ihr euch jetzt wieder gedanklich die Mitte suchen und beim Vortasten haltet ihr euch dann an dieser gedachten Mittellinie. Auch hier könnt ihr euer Auto leicht nach links gelenkt hinstellen. Aber da ihr sowieso in einem großen Bogen abbiegen müsst, wäre das auch gar kein Problem, wenn ihr gerade stehen würdet. So, dann warten wir nochmal eben hier auf den Querverkehr und dann biegen wir in einem großen Bogen ab. Und auch hier könnt ihr euch die Straße wieder aufteilen. So, die rechte Seite gehört euch, die linke Seite gehört nicht euch. Also achtet hier darauf, dass ihr wirklich einen großen Bogen macht, sonst schneidet ihr die Kurve und fahrt in den Gegenverkehr. So, eine wichtige Sache hätte ich da noch fast vergessen. Wenn ihr klug seid und wirklich
immer darauf achtet, überall sofort am Anfang in den Fahrstreifen reinzufahren, dann müsst ihr natürlich auch unbedingt darauf achten, dass ihr eure Beobachtung, also euren Schulterblick, dementsprechend so früh macht, dass man direkt vorne in den Fahrstreifen reinfahren kann. Was aber ganz easy und gar kein Problem ist. Mit ein bisschen Übung und gutes Timing ist das ganz einfach. So, also zum Schluss nochmal zusammengefasst, merkt euch am besten, ich versuche mich immer direkt am Anfang in den Fahrstreifen einzuordnen. Ich lenke so in den Fahrstreifen rein, dass ich möglichst schnell mit meinem kompletten Fahrzeug drin bin. Ich fahre zuerst in den Fahrstreifen und fange dort erst an zu bremsen. Beim Rechtsabbiegen halte ich mich soweit es geht rechts, sodass ich anschließend in einem engen Bogen abbiegen kann. Hier in diesem Video gehe ich natürlich überhaupt nicht auf die Verkehrsbeobachtung, die extrem wichtig ist, ein. Also wann und wie ihr genau die Spiegelbeobachtung machen müsst. Oder nicht zu vergessen die Schulterblicke, die beim Abbiegen unerlässlich sind. Nur da das ganze Beobachtungsthema in der Prüfung so einen hohen Stellenwert hat, habe ich hierfür natürlich extra ein Video gemacht, wo alles mega ausführlich erklärt wird. Aber ich zeige euch mal kurz, was euch erwartet. Merkt euch also, diese 4 Punkte gehören zusammen und müssen auch immer zusammen gemacht werden. Sieht dann in der Praxis so aus: Innenspiegel, Außenspiegel, Blinker und der Schulterblick nach links. So, das komplette Video findet ihr oben rechts in den Infokarten. Und falls ihr da noch wirklich Probleme oder Fragen habt, guckt euch das ganze Video an, danach seid ihr Profi im Abbiegen, beziehungsweise Profi mit der Beobachtung. Nun ja, sei es drum. Ich bedanke mich auf jeden Fall recht herzlich für eure Aufmerksamkeit. Ich hoffe, ihr konntet was lernen bzw. mitnehmen. Wenn ihr Fragen habt, schreibt es wie immer in die Kommentare und zeigt doch mal ein bisschen Liebe. Lasst ein Abo und ein Like da, würde mich freuen. Wir sehen uns im nächsten Video. Bis zum nächsten Mal. Macht es gut.